Hello everybody, hallo ihr Lieben. Nach langer Zeit mal wieder ein Video. Ich wünsche euch ein ganz schönes 2019. After a long time, a new video. I wish you a very, very good and healthy 2019. Ja, was ich malen werde, weiß ich wie immer noch nicht. I don't know what I want to paint. Ich habe mir nur die Farben ausgesucht, die ich mir so wünsche. I don't know what I want to paint, but I choose some colors which I like, which I would like. Ich fange jetzt erstmal an und klebe etwas Papier, Zeitungspapier auf mein Bild. I want to use some newspaper pieces onto my canvas. I wet the newspaper. Ich habe das Zeitungspapier nass gemacht. Das klebe ich mir jetzt hier hin. Ich benutze Acrylbinder zum Aufkleben. I'm using acrylic binder for gluing the paper onto my canvas. Das mache ich hier im unteren Bereich. Mir das glatt und den Rest erledigt der Pinsel. Und das lasse ich jetzt erstmal ein bisschen antrocknen. I let it dry. So, ich habe mir jetzt Weiß, Schwarz und Gold ausgesucht. I chose Black and ivory, Elfenbein and golden color. And I want to start. I will take black in my edges. Ob das Bild auch hinhaut. So. Einen Schwamm werde ich gleich noch gebrauchen, um mir die Schrift ein bisschen frei zu schrubbeln. Maybe I need a sponge to clean the letters of the newspaper. Jetzt gehe ich mal ins Gold. Now I want to use my golden color. I'm using the same brush, but I cleaned it a little bit. Thank you.
versuche mir die Farbe hier schön zu verwedeln, dass sich das Schwarz schön mit dem Gold mischt. I want to mix the golden color with the black color. Es darf auch ruhig mal bis zum Rand gehen, das Gold. Wenn der Pinsel dann wieder zu schwarz ist, reibe ich ihn mir einfach an einem Tuch oder an meiner Maljacke ab, je nachdem, wie ihr das mögt. If the brush is too black, I'm cleaning it. It shouldn't be too black here. Only a little bit of black. Hier darf es noch ein bisschen goldiger sein. The color may be thicker in some parts and thinner in other parts. You can always do what you want. Ich ziehe jetzt hier mit dem Pinsel einige Linien ein. There may be some lines here and there. Not too much. Hier seht ihr, gehe ich jetzt wieder ein bisschen dicker drüber, dass ich auch so ein bisschen Struktur bekomme. I'm getting structure if I'm using more of the color. So, und jetzt gehe ich in den oberen Bereich. Und dort möchte ich gerne Weiß benutzen, vielmehr Elfenbein ist das. It's Ivory, the same brush. Here may be a little frontier. Linien hier möchte ich nicht haben und deswegen gehe ich mit Kreuz und Quer Strichen hier über die Leinwand. I don't want these lines and therefore I'm going with criss-cross strokes over the canvas.
bisschen schwarz an dieser Seite noch. So, und jetzt habe ich mich spontan entschieden, dass ich noch ein ganz helles Türkis nehme, ein Using Martha Stewart Color in Sea Lavender, ein Lavendelton, wobei das eigentlich Türkis ist, aber na gut, es nennt sich Sea Lavender. Da gebe ich mal ein bisschen drauf. Ein ganz helles Türkis. A very bright turquoise. Und dann wedle ich mir den Hintergrund oder male mir den Hintergrund so lange, bis er mir gefällt. Und wenn manchmal Spuren entstehen, so wie hier, die mag ich, die lasse ich auch stehen. And if somewhere are traces, and if I like these traces, I let them be there. Gehe ich mit dem Pinsel nochmal hier in diesen Bereich. I'm using the same brush here in this part of the painting. Das ist immer ganz schön, wenn sich die Farben wiederholen an verschiedenen Stellen des Bildes. Nehme ich mal den Color Shaper. It's a silicone brush, it's called Color Shaper. Damit ziehe ich mir hier noch mal ein bisschen die Schrift frei. I let the paper appear again. So, und jetzt gehe ich mal ins Schwarz. I'm using the Color Shaper and I'm using some black. Ich gehe dann erstmal von dieser Seite, von oben nach unten mit dem Schwarz.
Von der anderen Seite ziehe ich mir noch etwas Gold rein. Und zum Golden Color May hier in die Gaps. Zwischendurch immer wieder den Pinsel abreiben, cleaning the color shaper here and there. Weiter geht's. Jetzt benutze ich Wasser. I'm using water. In dieser Sprayflasche. Ich hoffe, ihr könnt das sehen auf der Leinwand. Ich spritze hier in diesem gespachtelten Bereich. Ich lasse mir hier und da etwas von dem Schwarz herunterlaufen. So, das reicht mir schon. Und die korrigiere ich mir mit dem Pinsel. I correct them with my brush. So, und das lasse ich jetzt erstmal trocknen. I want to let it get dry. Ich möchte jetzt doch noch hier mit dem Color Shaper einige Linien ziehen in Gold. I want to use the Color Shaper and some golden color. Da ziehe ich mir hier und da mal eine Linie. Geht schlecht mit Gold, weil doch, das ist noch nicht getrocknet. Schön mit der Spitze des Color Shapers drauf. Dafür könntet ihr jetzt auch einen Spachtel nehmen, you could use a spatula. So, jetzt darf es trocknen. Ja, jetzt geht's weiter. Das Bild ist fast trocken. Was ich jetzt benutzen möchte, sind ein Glas, ein Eierbecher und ein Weinkorken. What I need is a glass,
a special thing for eggs. I don't know the name. And this out of a bottle of wine. Yes. And the turquoise color, the bright turquoise color. And I'm putting the glass into my color. Guck, ob ich die Farbe überall habe. So. Und dann stempel ich mir hier einen Kreis in mein Bild. Muss nicht korrekt sein. Hier. Drehen ein bisschen. Und Chips. So. Jetzt kommt der Eierbecher dran. Ein bisschen kleiner vom Umfang. Kann das auch, wo es zu dick ist, ein bisschen glatt streichen. Aber wie gesagt, das muss nicht so akkurat sein. Der kommt jetzt hier hin. Chip. Das ist immer recht aufregend. Man kann sich das Bild schon verhunzen. Aber mal schauen. So. Jetzt nehme ich den Weinkorken. Der kommt hier hin. Den streiche ich mir gleich noch glatt mit dem Pinsel. Und hier einer. Und hier einer. Wenn man das vorher schon glatt streicht, wäre es besser. Jetzt kann man auch Farbe wegnehmen, wenn man das möchte. You can take the color away. Or you can leave it as it is. So darf es bleiben. It's a dry brush. Putze ich mir jetzt mal sauber. Dann gehe ich auch hier ein bisschen rüber. Fällt nicht so auf, weil der Hintergrund grau ist. So. Und so. Und was ich noch möchte, ist ein bisschen Schwarz und Wasser. I'm mixing the black color with the water. I'm thinning it. And I want to do some splashes. Here and there. Not too much. I think that's enough. Yes. Das ist genug. I hope you enjoyed my first video after a long time. And I wish you a wonderful year, a wonderful day, a wonderful week. Have fun and be happy. Ich wünsche euch ein ganz, ganz schönes 2019 und vor allen Dingen Gesundheit. Passt auf euch auf. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Macht's gut, bis bald. Tschüss, tschüss.